Ju-Chef kritisiert Bürgergelderhöhung. Politik für Arbeitslose, nicht für Arbeiter. Heftige Kritik aus der Union an der Megaerhöhung des Bürgergelds. Arbeitsminister Hubertus Heil, 50, SPD, will das Bürgergeld, früher Harz vor, kräftig erhöhen. Zum 1. Januar 2024 sollen die Empfänger 12% mehr Geld bekommen. Erwachsene sollen 61 Euro im Monat mehr erhalten. Für Kinder bis 5 Jahren soll es ein Plus von 39 Euro geben. Für erwachsene Kinder bis 25 Jahre, die noch zu Hause leben, überweist der Staat künftig 49 Euro mehr. Jetzt schlägt der Chef der jungen Union Alarm und warnt, so ist der Arbeiter bald der Dumme. Der Chef der CDU-Nachwuchsorganisation Johannes Winkel, 31, nennt die Bürgergelderhöhung einen schweren Fehler. Die Ampel macht Politik für Arbeitslose, nicht für Arbeiter. Die Ampel setze ein fatales Signal mit diesem Schritt. Arbeiten lohnt sich nicht mehr. Winkel rechnet vor, für eine Familie mit drei Kindern zahlt der Staat knapp 40.000 Euro im Jahr. Warum soll man stattdessen einen Job annehmen? Während die Zahl der Bürgergeldempfänger steige, blieben viele offene Stellen unbesetzt. Statt mehr Stütze zu zahlen, sollte die Regierung das Signal senden, wer sich dauerhaft zumutbare Arbeit verwehrt, kann auch keine staatlichen Leistungen in Anspruch nehmen. Der EU-Chef verweist auch auf den hohen Ausländeranteil unter Bürgergeldempfängern. Die Ampel setzt immer stärkere Anreize für Migration unqualifizierter Menschen nach Deutschland, so Winkel. Es handele es sich dabei um Migration, die unmittelbar im Sozialstaat endet. Der junge Union-Vorsitzende fordert eine Gesetzesänderung. Wenn ein Asylgesuch rechtskräftig abgelehnt ist, muss damit auch die Zahlung von Sozialleistungen schrittweise enden. Dies ist in Europa fast überall der Fall, in Deutschland hingegen hat dies kaum finanzielle Auswirkungen. Das ist in Europa fast überall der Fall. derstercasting vergü Surely nicht insで in Europa fastuj�? Das heißt es in Europa fast allows die Zukunft zu finanzielle Auswirkungen. Der year wird die Asylgesformer nicht drin,